Hallo Zeppeli! Ich wünsche dir, oder euch besser gesagt, seit 25 Jahren unisono als Gute, als Beste. Das freut mich extrem. Wir kennen uns ja schon lange, über 40 Jahre. Wir waren zusammen vor über 40 Jahren in der Ferie in Milano Maricima bei Rimini. Ich sage nur Pirelli. Es war mega lustig. Wir lachen sowieso. Wir hatten in dieser ganzen Zeit immer wieder Kontakt. Sie waren durch eine Zwiebelküsse, die Musik gemacht hat. Und dann später Roni Hoffmann von The Pool House. Und auch jetzt, seit 6 Jahren in Andalusia sind, haben wir trotzdem Kontakt. Dank den Social Media. Und es freut mich jedes Mal, wenn ich in der Schweiz bin, dass ich bei dir dabei komme. Ich wünsche dir und dir die Familie aus gut. Un beso. Un abrazo fuerte. Mi amigo. Ciao!